GOSKRILLS RAPID HARD Hallo Leute und willkommen bei einem neuen Let's Play Dingo wieder am Start und wir spielen heute Minecraft Ja, ich habe im ersten Video angekündigt, dass ich in Crysis Let's Play drehen werde Es tut mir sehr leid, dass ich den nicht gedreht habe Das Problem war halt, ja, ich habe zwar aufgenommen Wie auch hier, ihr seht, hier ist schon einiges aufgebaut Es tut mir echt aufrichtig leid Hier ist einiges schon aufgebaut Die Ränder und die Fenster, Türen und alles Und hier haben wir auch noch einen Ofer und einen Workbench Es tut mir wirklich sehr leid Aber letztes Mal habe ich zwar aufgenommen Aber, ja, Moment, ich habe gerade einen Blackout Ja, ich habe sie aufgenommen Aber meine Stimme war einfach zu leise und der Tone von Crysis zu laut Also ich hätte noch die Tonlautstärke von Crysis kleiner machen sollen Also leiser Ich habe es leider nicht gemacht Und deswegen habe ich dann das Let's Play total verkackt Und, ja, ich habe zwar eine neue Kampagne bei Crysis für euch angefangen Aber wir werden sie jetzt ein drittes Mal anfangen Warum ein drittes Mal? Weil es schon das dritte Mal, wo ich Das dritte Mal ist, wo ich anfange Oh, also bitte Geht, geht doch Ja, es ist einfach so, dass Ich eben einmal durchgespielt habe Das war auch schon das erste Mal Der erste Anlauf Habe ich angefangen zu spielen Das Spiel durchgespielt Dann der zweite Anlauf Da habe ich versucht für euch das Let's Play Und damit ihr noch nachkommt Mache ich auch noch den dritten Anlauf Ich sage euch jetzt schon Die erste Mission leckt einfach ein bisschen wegen dem ganzen Regen Trotz niedriger Einstellungen Oh nein, nein Scheiße Ja, warte Durch Oh Mann, jetzt müssen wir aus der Treppe hochbauen Ja, wir werden hier das doch zubauen Einfach mal, damit es nicht so hässlich aussieht So Wir wollen ja nicht, dass unsere Gegend hässlich wird, oder? Nee, nee, nee So, ganz nett Flup, flup, flup und flup So, jetzt wird da Gras drüber wachsen, denke ich mal Und wir schmeißen noch ein bisschen, äh Wie nennt man das nochmal? Sand, genau Ähm Wir schmeißen auch ein bisschen Sand rein So Ja, bauen wir mal unser Häuschen zu Ende Ich würde mal sagen, solange wir hier ein bisschen Glas brennen Hä, Glas brennen Wer es nicht gecheckt hat Das war eine Anspielung auf, äh Dings brennen Auch auf Schnaps brennen Was total nicht lustig war, denn ich Egal, das war einfach nicht lustig Und ich entschuldige mich für diese, äh, tote Moralik Für diese toten Witze, die einfach nicht lustig sind Ich weiß gar nicht mal, was Moralik bedeutet Ist mir jetzt auch egal Naja Gehen wir jetzt einfach weiter, bevor dieses Let's Play noch peinlicher wird, als es schon ist Ja, wir bauen jetzt einfach mal unser Dach Wir haben, wie gesagt, nur hier weiße Bäume im Umfeld Oh, klar Und dann falle ich auch noch runter Natürlich Ja, passt, läuft So Das Holz wird auch gar nicht mal reichen Eins, zwei, vier Jetzt haben wir wieder ein bisschen Glas raus Guck da, vier Glas Eins, zwei, drei, vier Jetzt gehen wir Holz abbauen Also, wir suchen uns jetzt mal ein paar Bäume Ich würde mal sagen, die in der Nähe Damit wir dann, äh, im Umkreis mehr bauen können Und die Bäume nicht im Weg sind Bauen wir jetzt einfach mal die Bäume hier in der Nähe ab So neben dem Haus oder so Ja, ich hoffe, mein Intro hat euch gefallen Ich hab's, äh, ich wollte eigentlich noch ein paar Effekte mit, äh, After Effects einfügen Äh, Effekte mit After Effects Ich hab Effekt mit einem, zweimal in einem Satz benutzt Ja, ich wollte noch ein paar Effekte mit After Effects reinsetzen Aber, ähm, das war mir einfach viel zu kompliziert Ich kann After Effects nicht benutzen Äh, das ist mir zu kompliziert Und, äh, ja, deswegen, ähm, habe ich jetzt mein Intro so gelassen, wie es war Eigentlich wollten wir doch Bäume hier Ja, komm, egal Ähm, ja, ich hab mein Intro so gelassen, wie es war Und, äh, mein Outro hat euch hoffentlich auch gefallen Es war ein sehr schweres Teil zu machen Spaß, Foto einfügen und dann noch kurz zwei Schriften einfügen Das ist so einfach Das kann jeder Und mal sehen, wer den Fehler in meinem Outro entdeckt Äh, äh, ich gebe euch einen Tipp Es ist ein Fehler in den Schriften Nein, das sind zwei Fehler Oh mein Gott, mein Outro ist peinlich Egal, ich habe jetzt keinen Bock, ein neues zu machen Da lasse ich es einfach mal so, wie es ist Wie mein Intro Und dann haben wir noch mal zehn Eins, zwei Schlau von dir, Leone, wow Verschwendet noch mehr Glas Das eine, was wir verloren haben Hätten wir hierfür gebrauchen können Gut, ich würde mal sagen, wir machen uns auch eine kleine Glasdecke Also, ein kleines Stück an Glas So, Hals Ähm, ja Schlau, ich will Cobblestone, äh, aus Cobblestone, äh Äh, nicht Bricks Oh mein, jetzt habe ich das schon wieder abgebaut Ich habe das doch gebraucht Ich weiß, ich Ah, jetzt einfach mal so eins aus Holz Ich habe jetzt keinen Bock Da, äh, zwei Stunden Erde abzubauen Um mir dann eine kleine Leiter zu meinem Dach zu machen Ja, das Haus bauen geht, äh, ziemlich langsam voran Oh nein, ich habe jetzt nicht den Wecker gestellt Egal, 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 egal Ähm, ich, wenn das Video jetzt kurz wird Es tut mir sehr leid Ich weiß nicht, wie viel Zeit, wie viel Zeit ich schon hier verbraucht habe Oh, Moment Wir brauchen noch mindestens drei Kohle, um Fackeln zu machen Ja, wenn das Video ein bisschen kurz wird Ähm, tut mir leid Ihr wisst ja, die Zeit ist begrenzt Ähm, ja, aber, ähm Wenn das zu lang ist, muss ich halt nochmal cutten Da verpasst ihr ja vielleicht ein bisschen was Ja, tut mir echt sehr leid So, und jetzt nochmal runter Kurz, äh, die Beine brechen Nur um ein bisschen Glas zu holen Hallo Hallo Willst du mich verarschen? Warum kann ich da kein Glas entsetzen? Gehe ich halt von oben Da, da So Dann werden wir uns irgendwann mal so blutrössige Spinnen angreifen Können wir das durch unser Glasdach sehen Ist doch sehr interessant, so Spinnen, die hier auf die Glasscheibe scheißen Äh, weil sie dich angreifen wollen Weil ich so kleine, böse Spinnen Die kommen so Hä, hä, ich hab dir auf die Glasscheibe geschissen Und dann musst du alles wegwischen Dann kommst du raus, willst du das Ganze wegwischen Weil du denkst, dass die Spinnen harmlos sind Und dann töten sie dich Die bösen Spinnen, gell Also bitte Das ist echt schlimm Los geht's Alter, okay, wir warten jetzt einfach mal Ja, so lange machen wir uns mal ein paar Stickies Oh, Stickies Dann machen wir hier ein paar Fackeln Mit dem letzten Machen wir uns doch ein Schwert Da wir bald die Monster anschalten werden Ja Heute ist Montag und ich habe keine Schule Da, ähm Da heute die Prüfungen sind Ich bin zwar in der 9. Also Projektprüfungen sind heute Ich würde zwar in der 9. Aber ich muss erst morgen vorstellen Heute habe ich frei Und kann für euch Videos drehen Dank den coolen Lehrern Die das eingefügt haben Sagt meinen coolen Lehrern Dankeschön Danke Ja Ich würde mal sagen Wir machen schon mal unser, ähm Ups Ja Wartet Guck mal, ich kann Glas kotten Uuuh Oh, verdammt Wartet Oh mein Gott, ist die Steuerung schwer Ja Ja, jetzt machen wir Ich von hier Bum Jetzt holen wir noch mal zwei Glas Und das Glas reicht uns nicht War ja klar Nein, es hat noch ein Kohle drin Wir müssen noch ein bisschen Kohle reinschieben Äh, schieben Sch, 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 schieben Er, er hat schieben gesagt H, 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 hängen geblieben Geistig zurückgeblieben Ja komm, schnell, komm, hopp Komm, ja, bau ab Verarschen, wir haben noch eine Schaufel Ja Das benutzen wir mal die Schaufel hier, wa? Übrigens, ja, der Schäder ist draußen Habt ihr wahrscheinlich schon bemerkt Na, jetzt haben wir hier eine Strömung Nein, jetzt haben wir hier noch mal eine Strömung Oh, da Glücklich, hä? Glücklich! Jo Jo, schnell komm raus Bitte sei noch eine Kohle drin Ja Ist doch eine Kohle drin Wie viel brauchen wir denn noch? Gerade mal drei Und ich hab acht Stück gesammelt Ja, nein, nein Ich hab jetzt noch eine neue Idee Lass uns einen Keller bauen So, dann bauen wir jetzt mal einen Keller Wir müssen aufpassen, dass wir Oh Wenn wir uns jetzt einen Keller bauen Dann können wir sogar Sand formen Oh, ist ja nice Dann bauen wir jetzt einfach mal hier so einen kleinen Keller Nur so Zur Ablagerung Moment Ich sterbe hier gleich Oh, hallo Glas Ich sitze nicht mal auch Oh mein Gott, ich hab nicht mal eine Kiste Also gut, machen wir uns mal eine Kiste Moment Dann setze ich sie schon mal in den Keller rein Würde ich mal sagen Hier Ja, der Keller ist so groß Echt ein Riesenkeller Das ist respektvoll Respektvoll Wie groß unser Keller ist, oder? Jo, dann machen wir mal das hier und das hier rein Und das hier Und Fleisch ist auch Humbug Ja, die scheiß Blumen Und was brauchen wir denn nicht? Glas brauchen wir auch nicht So, wir lassen mal das Ganze hier drin Dann machen wir uns mal eine neue kleine Schaufel Oh mein Gott, was war das? Oh Gott Jo, nein, oder? Ah Mann, es gibt so viel bei Minecraft Da kann ich einfach nicht alles machen, was ich will Oh, das ist echt Ja, das ist es Dann lass uns mal eine Schaufel bauen Und dann unseren Keller ausgraben Wir könnten nachher auch natürlich Ähm, ne Dings machen Eine, wie nennt man das nochmal? Genau, eine Höhle suchen 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 Moment Machen wir von hier so 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 Oh, perfekt So, wir machen uns auch so einen kleinen Mini-Keller Mini-Keller Wo man, äh, wenn man springt Gerade den Kopf anschlägt Und, äh, qualvoll blutet Und dann, äh, weil wir hier alleine auf einer verlassenen Insel sind Äh, sterben An Verblutungen Ja, echt ein toller Keller Oh, sollte jetzt nicht eigentlich schon längst mein Blut kopfen Mein Blut kopfen Ja, bestimmt Mein Blut sollte jetzt eigentlich kopfen, ne? Ne, ne Sollte jetzt nicht eigentlich mein Kopf bluten Leider ist das nicht Die Minecraft Uncut-Version Ey, das war ein Witz Es gibt keine Minecraft Uncut-Version Für diejenigen, die sich jetzt gefreut haben Dass ich Minecraft Uncut gesagt habe Er hat Uncut gesagt Und was ist daran so lustig? Gar nichts So humorlos Ihr seid echt ein schräges Publikum Echt ein schräges Publikum Also Ich würde mal sagen, Leute Machen hier die Türe zu Und ja Bis zum nächsten Mal Dingo Mehr Als nur Pixel Dingo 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 Dingo